hast die Geheimnisse des Reiches den Unmündigen offenbart. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sprach Jesus zu der Menge: Mit dem Himmelreich ist es wie mit einem Schatz, der in einem Acker vergraben war. Ein Mann entdeckte ihn, grub ihn aber wieder ein, und in seiner Freude verkaufte er alles, was er besaß, und kaufte den Acker. Auch ist es mit dem Himmelreich wie mit einem Kaufmann, der schöne Perlen suchte. Als er eine besonders wertvolle Perle fand, verkaufte er alles, was er besaß, und kaufte sie. Weiter ist es mit dem Himmelreich wie mit einem Netz, das man ins Meer warf, und Fische aller Art zu fangen. Als es voll war, zogen es die Fischer ans Ufer. Sie setzten sich, lasen die guten Fische aus und legten sie in Körbe. Die schlechten aber warfen sie weg. So wird es auch am Ende der Welt sein. Die Engel werden kommen und die Bösen von den Gerechten trennen und in den Ofen werfen, in den das Feuer brennt. Dort werden sie heulen und mit den Zähnen knirschen. Habt ihr das alles verstanden? Sie antworteten: Ja. Das sagte er zu ihnen: Jeder Schriftgelehrte also, der ein Jünger des Himmelreichs geworden ist, gleicht einem Hausherrn, der aus seinem reichen Vorrat Neues und Altes hervorholt. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, der Schatz im Acker, das ist unser Glaube. Viele haben das noch gar nicht so empfunden, dass der Glaube ein Geschenk ist, der große Reichtum meines Lebens. Ich weiß nicht, ob es euch so geht. Als Kind hat man immer in die Kirchen gehen müssen und ja, jetzt kennen wir halt auch, dass der Brauch nicht ankommt. Und hier und da hat man doch ein bisschen an Trost und eine Hilfe gekriegt, wenn es einem schlecht gegangen ist. Aber das Herz ist nicht immer so erfüllt von dem, dass das jetzt das große Geschenk ist. Man muss sich schon auch dazu hindurchringen. Glaube ist nicht nur Gefühlssache, sondern auch ein Nachdenken und bewusst dankbar zu sein. Und auch die bewusste Entscheidung, das, was mir in Jesus geschenkt ist, das rettet mein Leben. Es ist mein großer Schatz. Und wie viel bin ich bereit, dafür zu geben? Es ist mein Dank, meine Antwort auf das Heilsangebot Gottes für mich. Ich weiß nicht, ob ihr oder ob ich dasselbe wäre, wenn ich jetzt nicht ein Leben des Glaubens führen würde. Manche sagen, naja, der Mensch bin ich ja dasselbe, ob ich jetzt religiös bin oder nicht. Die Heiligen sagen, es gibt keine Sünde, die ich nicht tun würde, wenn nicht die Gnade Gottes mich täglich halten würde. Also die haben ganz tief hineingeschaut, auch in die Abgründe ihrer Seele. Und entsprechend sollen wir Gott danken. Und das Leben der Kirche ist im Grunde genommen nichts anderes als ein Dank
für das, was man von Gott geschenkt bekommen hat. Jede Mühe, jeder Einsatz, und ich weiß, hier sitzen lauter Leute, die schon viel für die Kirche getan haben. Und ich weiß auch bei vielen, dass es aus diesem Grundbewusstsein der Dankbarkeit entströmt. Und dadurch ist es einem auch selbst ein Geschenk, etwas geben zu können. Wenn nicht das eigene Geben dann missbraucht wird oder über Gebühr sozusagen enttäuscht oder wie auch immer. Leider kommt das oft genug vor. Aber wir wollen im Guten miteinander leben, in Liebe gemeinsam dem Herrn danken, im Bewusstsein, dass wir einmal auch berichtet werden. Was hast du gemacht mit der Zeit, die du hattest, mit den Kräften und Fähigkeiten, die du hattest? Wie viel hast du gegeben? Ich denke, man kann so 3 Großgruppen auseinanderhalten. Ich vergleiche das mit einem Geschäftslokal. Bei der Kirche ist er teilweise auch so. Die einen, die bleiben beim Schaufenster stehen und schauen hier und da hinein und reden ein bisschen drüber, was da drin sehen, und gehen wieder weiter. Die anderen, das sind die Kundschaft, die Konsumenten, die nehmen manches in Anspruch, die zahlen, bleiben, und dann gehen sie wieder und dann war es wieder. Und die Dritten, das sind die Mitarbeiter. Ich nenne sie die Jünger, die sich identifizieren, die sich hingeben und aufopfern. So wie bei einem Baum. Konsument, das sind die Äste wie beim Christbaum, aber der Jünger, das ist der Stamm, der vieles trägt. Und ohne den würde alles auch zerfallen. Jeder heute dann in seinen eigenen Interessen. Ich denke, der Herr braucht viele, die bereit sind, wirklich zu tragen, wirklich Jünger zu sein. Nur aus dem heraus lebt die Kirche. Und deshalb ist auch, wenn Jesus sagt, jeder Schriftgelehrte, also der ein Jünger des Himmelreichs geworden ist, gleicht einem Hausherrn, der aus seinem reichen Vorrat Neues und Altes hervorholt. Es ist die Kenntnis der Heiligen Schrift. Auch diese Apostel, einst meistens Fischer, werden einmal Schriftgelehrte sein. Und es ist wichtig, dass wir aus diesem reichen Schatz immer das Altbewusste verbinden mit dem, was der Herr uns neu schenkt und zeigt, dass er uns führen kann. Gott ist jeden Tag aktuell und neu. Das heißt nicht, dass das Alte nichts mehr gilt, aber es entwickelt sich weiter. So wollen wir unser Herz in der Nähe des Herrn halten, auf ihn hören und ihn bitten. Amen. Vergelt's Gott.